Also, jetzt sin mer do, jetzt sin mer do. Fangen mer mal an. Spiegel. Betten. Fernseh. Kaffee. Klimaanlag, e Beutel, der Balkon. Da unten is Isola. Da sieht ma auf Italien nummi. Und da sieht ma aufs große, große, weite Meer. Und da sieht ma auf die Weinberg viere. Genau, und da sieht ma Olivenbeim. Olivenbeim über Olivenbeim über Olivenbeim. Und da vorn siehst du auch, wo die Halbinsel quasi Istrien endet. Genau. Auch mit dort is der Lukas.